Liebe Freunde, wir haben jetzt plötzlich zwei Themen. Man könnte ja gleich damit beginnen. Wer beginnt mit dem Thema? Sie können zwei. Also ein Thema kann man auswählen. Alltag mit oder ohne Fernseher. Und hier ist Lernen mit einem Partner motivierender. Typische Themen für B1. Hars, Akshay, Deepti. Kann ich? Ja, Deepti, bitte schon. Heutiges Thema ist Alltag mit oder ohne Fernsehen. Die Wissenschaft hat viele Dinge in der Gesellschaft entdeckt. Es macht das Leben einfach, bequem und interessant. Fernsehen ist auch gute Geräte der Wissenschaft. Er werde von sehr Jahrzehnten entdeckt. Ich sage, dass Fernsehen für mich als ein Hobby und sehe jeden Tag etwas 1 Stunde Fern, so dass ich zwischen den Kanälen welche bis ich eine Sendung finde, das mir gefällt. In meinem Heimatland ist der Fernseher für die meisten Leute beliebt und viele Häuser sitzen sich in die Familienmitglieder zusammen und sehen Lieblingssendung auch. Darüber Kinder und alte Menschen auch sehen fern und die mehr Freizeit als die anderen Menschen bei uns haben. Jetzt komme ich über die Vorteile und Nachteile. Der erste Vorteil ist, dass Fernseher eine wichtige Rolle in unserem Leben spielt, uns zu informieren, welche Neuigkeiten in der Welt passiert sind. Dazu kann man mit dem Fernsehen Spaß haben, wenn man beispielsweise Fußballspiel, Cricketspiel ansieht. Und man kann auch etwas Neues lernen. Es gibt viele Kanäle, von denen wir lernen, verschiedene Gerichte zu kochen auch. Es gibt auch viele Nachteile. In diesem Zusammenhang möchte ich sagen, dass Fernseher schlecht für die Gesundheit sein kann, weil es die Augen verletzt, wenn man viele Stunden fernsieht. Und die Person viel Zeit verschwendet auch, wenn sie viel versieht. Deswegen soll man darauf achten, wie viele Stunden dabei verbringt. Ich spreche über meine Meinung, dass wir in manchen den Fernsehen benutzen sollen, in unseren Augen nicht zu schaden. Zudem müssen die Eltern ihre Kinder beachten, damit sie nicht viel Zeit am Fernseher verbringen. Ich bedanke mich bei Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit und wenn Sie Fragen haben, würde ich Ihnen gern dafür antworten. Sehr schön. Wunderbar. Fragen, Freunde? Mindestens zwei Fragen sind erwartet. Aditi, siehst du jetzt Fan oder nein? Ja, ich sehe oft 1 Stunde, manchmal oder halbe Stunde. Dann kannst du sagen auch. Deepti, bist du skeptisch mit dem Fernseher, oder? Bist du Skeptisch. Skeptisch. Was bedeutet skeptisch? Es bedeutet addictive. Nein, ich bin nicht skeptisch. Ich habe Zeit, dann ich sehe. Weil du schon über Fernseher gesagt hast, dass du siehst
Film, Rotal. Oft, and 9 regal marches. Okay, yeah. Wenn du sagst, dass ja, ich sehr gerne und oft Fernseher, dann solltest du vielleicht ein bisschen extra sagen, abends habe ich Zeit und dann, da gibt es meine Lieblingssendung Pari oder du kannst so auch erwähnen. Das wird dann auch ein bisschen persönlich. Okay? Okay, noch eine Frage bitte? Okay, dann. Person 2. Kann ich, Sir? Ja, gerne. Hallo, guten Morgen an alle. Heute sprechen wir über sehr interessantes und aktuelles Thema, Fernseher. Für einige Menschen ist Fernseher so wichtiges Teil des Lebens. Und ein paar Jugendliche und Senioren sind sehr süchtig mit dem Fernseher, weil man dann viele Serien und Filme damit sehen kann. In heutiger Welt findet man auch Fernseher nicht so wichtig, weil man keine Zeit dafür hat. Und deshalb hat man manchmal auch keine Lust für Fernseher. Jetzt spreche ich über meine persönliche Erfahrung. Ich sehe nicht so oft Fern und es ist eine Wahrheit, dass ich habe seit 7 oder 8 Monaten Fern nicht gesehen. Und ich finde, dass es ist eine Zeitverschwendung. Gerade spreche ich über die Vorteile und die Nachteile. Vorteile sind, es macht unsere Laune gut. Wenn man allein lebt, kann man viel Zeit mit dem Fernseher verbringen. Nachteile, nun spreche ich über die Nachteile. Nachteile sind, es ist total Zeitverschwendung und manchmal beeinflusst Fernseher unsere Emotionen. Und am Ende ich möchte sagen, dass man muss die Zeit richtigerweise benutzen. Oder dann, ob man die Zeit nicht richtigerweise benutzt, dann gibt es viele Probleme in der Zukunft. Am Ende ich möchte sagen, Zeit ist Geld. Dankeschön für Ihre Aufmerksamkeit und vielen lieben Dank. Bitte schon, Fragen bitte. Ja, Hirsch, ich glaube, dass Fernsehen gut für die Gesundheit ist. Was ist Ihr Vorschlag dafür? Ich bin total dagegen, weil nach meiner Meinung, ich finde, dass Fernsehen ist eine total Zeitverschwendung und wenn man viel Zeit mit dem Fernseher verbringen, dann wird man ein bisschen faul und kann man nicht andere Aktivitäten richtigerweise machen. Okay. Hars, siehst du oft und viel Fernseher? Nein, Sir, ich habe seit 7 Monaten nicht gesehen, Sir. Und Internet, wie viel Zeit verbringst du dann im Internet? Ja, Sir, im Internet gucke ich die Nachrichten und Filme und Serien auf Netflix. Ich finde, Internet ist ein besseres Medium für Serien und Filme zu sehen. Und das schadet nicht die Augen, oder? Wo schauen Sie lieber Filme am Fernseher oder ins Kino oder im Internet? In der Corona-Zeit
können wir nicht im Kino gehen und ja, damals auch sehe ich im Internet. Manchmal auf Netflix und Amazon Prime. Alles klar. Gut, nächste Person bitte. Ja schon. Ja, Sir, kann ich beginnen? Gerne. Ja. Hallo, guten Morgen alle zusammen. Unser heutiges Präsentieren ist über Ich lernen mit einem Partner motivierender oder nein. Ja, lernen, das ist nicht eines Wortes, das ist eine Lust, das man zum überall anwenden kann. Das bedeutet was? Wenn man Lust hat, kann man mit oder ohne Partnerin oder Partnerin lernen auch. Aber das Szenario von unserem Heimatland ist nicht, als wir erwarten. Es gibt viele Arten von Menschen, die alleine studieren und bekommen gute Noten und gleich lernen mit einem Partner auch. Ja, es ist immer so, dass die Diskussion sehr entscheidende Rolle in unserem Leben spielt, weil ich mit meiner persönlichen Erfahrung verbinden kann. Manchmal ich bevorzuge alleine lernen. Grundsätzlich ist nicht sehr gut kann ich sagen, Automobilbetrieb. Aber manchmal ich mag mit Partner oder Partnerin studieren alleine. Und wenn man mit Partner und Partnerin studieren, definitiv kann man der Kenntnisse verbessern. Ja, der Hauptgrund ist Konversation. Ja, meiner Meinung nach, das ist ein Vorteil. Aber man kann Konzentration verlust, wenn man mit vielen Partnern oder Partnerin lernen. Vielleicht ich konnte Nachteil auch. Meiner Meinung, ja, jetzt ist die beste Zeit, wenn ich mit einer Person spreche oder aussehe, kann ich viele Sachen lernen. Und auch man muss Beobachtungsfähigkeiten verbessern, sondern auch sogar mit oder ohne und alleine lernen oder studieren. Das ist nicht brauche eine Partner oder Partnerin. Ja, das ist alles bei mir. Vielen lieben Dank. Das ist alles von mir. Okay. Fragen bitte. Ja. Für die Parfümvorbereitung lernst du lieber allein oder zusammen? Ja, manchmal ich bevorzuge alleine. Das ist völlig meine persönliche Erfahrung. Wann ich Matheaufgabe lieben, dann ich bevorzuge alleine. Und wann ich entscheide, dass ja, Akshay, du musst Deutsch lernen, dann ich bevorzuge eine Partner oder Partnerin. Alles klar. Pokémon jetzt. Ragini, willst du auch über das Thema sprechen? Also, wir haben zwei Themen. Ohne Fernseher, Alltag, mit oder ohne Fernseher. Okay. Gerne. Hallo alle zusammen. Heutiges Thema ist Thema Einlust zu lernen. Einlust zu lernen bedeutet, dass Menschen keine Wünsche oder Stress im Leben haben. Nur diese Art von Person denken, warum lerne ich, weil sie selbst
nicht motiviert sind, ja, wir sehen immer zwei Arten von Menschen. Ein motiviert ist man immer selbst, man hat immer negative Gedanken. Ich kann nicht machen. Man ist immer bereit für positiv denken. Das kann ist Menschen lernen mit ihrem Partner ist motiviert, wenn wir mit der Gruppe oder dem Partner lernen. Gefühl, wir haben sehr motiviert. Das ist alles von meiner Seite. Also du bist dafür, dass man mit einem Partner lernen sollte, ne? Ja. Okay, gut. Ja, Freunde, Ihre Fragen? So persönliche Erfahrung hat man schon lernen mit Ihrem Partner. Also hier duzen wir und Ihrem oder seinem sagt man nicht. Man sollte neutral sagen, also lernen mit eigenem Partner. Das wäre dann neutral. Lernen mit einem Partner oder eigenem Partner. Also einen ist mit einem wäre besser hier. Das kann sein. Und das war, wie heißt das Thema? Ragini? Ja, sir. Wie heißt das Thema hier? Thema keine Lust zum Lernen. Nein, das ist nicht das Thema. Deshalb habe ich Nein. gefragt. Das Thema ist immer, was gleich in allen Folien man sieht. थेमा वो नहीं होता जो ऊपर ही ऊपर लिखा होता है, वो थेमा नहीं होता. मिक्स था. यस, वो थेमा नहीं होता जो ऊपर ही ऊपर लिखा हुआ दिख जाए. नहीं तो क्या एग्जाम में गलत कर जाओगे. थेमा वो होता है जो हर पेज पे सेम ही दिख रहा है आपको. So ist Lernen mit einem Partner motivierender. Ist Lernen mit einem Partner motivierend. Ist Lernen mit einem Partner motivierender. Yes. तो कई बार इसी से धोखा हो जाता है, पूरा गलत ही बोल जाते हैं ना. So always see what is common everywhere. This is the topic. क्या बेटा? Warum schreiben Sie keinen Lust zum Lernen? Wenn wir über ein Thema sprechen, dann sagen nicht wir direkt das Thema. हम लोगों को जब टॉपिक पे बोलना होता है तो हम लोग सीधा टॉपिक पे नहीं बोलते, पहले माहौल बनाना पड़ता है. तो ये आपको एक तरह से टिप दे रहे हैं कि आप लोगों की क्या पढ़ने लिखने का मन नहीं करता, इसलिए नहीं करता होगा क्योंकि ढंग का पार्टनर नहीं है. अकेले आदमी का कहाँ करता है, आदमी बोर हो जाता है थोड़ी देर बाद में. लेकिन अगर पार्टनर के साथ सीखने का मौका मिले तो कैसा रहे. Das ist mein Thema. Lernen mit einem Partner. Ich würde ja gerne mit meiner persönlichen Erfahrung beginnen. So kann man also die Atmosphäre zu schaffen. Sagt man etwas. Hier auch zum Beispiel Alltag mit oder ohne Fernseher. Hier sagt man, aber jetzt kommt doch meine Lieblingssendung. आज तो मुझे अपने फेवरेट सीरियल पे बात करने का मौका मिल गया. Okay, so kann man sagen, dass wir haben im Alltag auch Lieblingssendungen. Wir sehen fern, manche würden vielleicht Internet gucken, aber alle Familienmitglieder bei uns haben eine Fernsehen, eine Lieblingssendung. Alltag kann man heutzutage ohne Fernsehen nicht gestalten oder kann man sogar sich nicht vorstellen.
Man braucht Fernseher. Fernseher ist eigentlich im Zentrum des Hauses. Fernseher hat also bewegende Bilder ins Wohnzimmer gebracht. Und Fernseher hat wirklich den Alltag total geändert. Jetzt fühle ich mich glücklich, dass wir alle Familienmitglieder abends zusammensitzen, essen und dann auch Fernsehen. Egal Nachrichten oder eine Sendung, eine Familiensendung. Es ist egal, was eigentlich im Fernseher läuft, aber wir sitzen mindestens zusammen und ich bin sehr glücklich. So verbringen wir unsere Zeit. So positive Side में चल सकते हो, negative Side में चल सकते हो, aber Fernseher. Dann in meinem Heimatland haben alle Fernseher. Natürlich, fast alle Familien haben einen Fernseher. Die Menschen, die nicht viel Geld haben, haben sogar einen großen Fernseher. Ja, das habe ich gesehen. Sie sammeln das Geld und wollen einen großen kaufen. Wir wollen aber keinen großen Fernseher kaufen, aber das habe ich gesehen. Viele Menschen wollen eigentlich ein Home-Theater oder sowas zu Hause schaffen. Pro und Contra. Vorteile gibt es eigentlich viele. Ich weiß, dass in der Kindheit habe ich Ramayana, Mahabharata, viele Sendungen gesehen und so habe ich meine Sprache verbessert. Ja, ich erinnere viele Dialoge. Wo Panduputra, was machst du? Oder diese Weise Theater habe ich vom Fernseher gelernt. Diese Dialoge haben wir auch unter Freunden eigentlich. Wir haben im Fernseher geguckt und dann auch zusammen auf der Straße gespielt. Also diese Weise nicht nur die Sprache für das Lernen, auch allgemein Nachrichten oder mit dem Fernseher konnte ich auch viele Länder eigentlich, konnte ich mich über viele Länder informieren. Früher gab es kein Internet. Wir haben nur mit Hilfe Fernsehen das gemacht. Nachteile gibt es auch einige, dass manchmal gucken die Kinder ganze Zeit, sie essen von dem Fernseher, sie wollen auch vor dem Fernseher spielen, sie machen die Hausaufgabe vor dem Fernseher. Das ist dann zu viel. Allzu viel ist ungesund. Das wissen wir alle. Wir sollten auch nicht viel Zeit vor dem Fernseher verschwenden. Wir sehen die Filme, aber vielleicht viel Zeit sollte nicht so vor dem Fernseher verbracht werden. Meiner Meinung nach 1 Stunde ist schon okay. Pro Tag 1 Stunde oder am Wochenende vielleicht 3-4 Stunden. Da will man vielleicht auch einen Film gucken. Dann ist das ja begrenzt und im Limit. Freunde, würde ich nur am Ende sagen, dass egal wie viel Zeit Sie mit dem Fernseher, vor dem Fernseher verbringen, aber Sie sollten diese Chance richtig genießen. Abends zusammen mit der Familie vor dem Fernseher verbringen oder vor dem Fernseher langsam essen, macht Freude. Und so könnte Fernseher auch die ganze Familie zusammenbringen und da kann man auch dann über alles unterhalten. So, Fernseher ist meiner Meinung nach ein Geschenk und wir sollten das auch wie Geschenk nehmen. Vielen lieben Dank für Ihre Aufmerksamkeit und wenn Sie Fragen haben, würde ich auch ja gerne beantworten. So sollten Sie ein nach dem anderen alle Punkte, ja, so. Und jetzt, सर एक चीज पूछनी थी आपसे। ja bitte. एग्जाम में ग्रामेटिकल मिस्टेक्स के मार्क्स कटते हैं रेदर देन सारे पॉइंट्स अगर अपन कवर करते हैं तो मार्क्स हर चीज के मिलते हैं और हर चीज के कटते हैं। अब
ये मेरे से नहीं सुन सकते कि नहीं कटते हैं। लेकिन ये है आपका इनहार्ट बहुत स्ट्रोंग हो, अगले को सुनने में मजा आ रहा है, तो हो सकता है आपकी एक आध गलती पे ध्यान भी नहीं जाएगा। टीचर या जो भी आपके एग्जाम ले रहे हैं वो फेल करने के लिए नहीं बैठे हैं, इस बात का ध्यान रखना है। वो भी इंजॉय करना चाहते हैं आपकी थेमा सुन के, ठीक है। सो आपका अगर इनहार्ट कई बार अच्छा है तो एक आध गलती चलती है, क्योंकि 100% मतलब अपन उस दिन बोलना शुरू करें कि जिस दिन सब आ जाए, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। हम लोग प्रैक्टिस करते करते गलतियां कम करते चले जाते हैं। नोटिस करना है, ध्यान से सुनना है क्या लोग कह रहे हैं, है ना। नंबर कटते हैं ऑफ कोर्स अब, लेकिन नंबर जब ज्यादा कटते हैं जब लगातार गलतियां हों। एक आध गलती तो टीचर भी समझते हैं कि ये बच्चे नए नए अभी B1 में ही तो बोलना शुरू करते हैं ढंग से, बच्चे समझते हैं एक आध गलती चलती है। बट पता चले कि इस माखन कर दे, प्रीपोजिशन का भी खेल कर दे और सब गड़बड़ करे तो आदमी इरिटेट होता है। फिर आदमी सोचता है इसको तो जल्दी रोको, ये खोएगा नहीं तो कहीं एग्जाम तो पास कर गया तो ये कोई कंपनी में खराब करेगा, अपना नाम कटाएगा, नाक कटाएगा, नाम तो क्या कटाएगा। तो इसको रोको, यहीं पे सत्यानाश करेगा बाहर जाके। लेकिन थोड़ी बहुत गलतियां चलती हैं, डोंट वरी, इतना कुछ नहीं है, वो भी जानते हैं।